Ja, wo du dich wegsteigst! Wie lange kannst du dich von dir tun, das war ein Stück Scheiße! Wofür dankbar sein? Dankbar, dass du weißt, wie man ewig fliegt, du Stück Scheiße! Und dass ich im Helikopter gehob. Ja, toll, weil du okayer warst, du Stück Scheiße! Warst du denn auch? Ich steck dir nicht auf und häng dich an deinem Hütter auf und lass dich auf den Blut mit dir! Ich kann ganzes Stück aufschaum! Ja, weil ich dich gerippt habe! Du gehörst in eine Gaskammer gesteckt! Und verbrannt! Oh, der Schlag ist, als sie geheißig ist! Ich muss nur noch herausfinden, wo du wohnt, dann bring ich dich von! Du gehörst dank des Lebens uns hervorwerfen! Mancher, wo geht's? Sack, seid ihr! Warum? Er sagt gar nichts! Er ist dir zu gar nicht beschäftigt, zu sein, dort zu griffen! Nein, ich bin doch da! Er kann auch nicht mehr helfen! Sicheres Gap! Nein! Ich kann ja nicht aufbrennen! Wenn du dich wieder aufbrennen! Oh, ich bin doch ein bisschen kaputt! Ich bin doch nicht aufbrennen! Ich bin doch nicht aufbrennen! Man, wer warst du? Ah! Mann, was du dann kamst, oder? Nee! Nee! Ich hab doch schon mal ein bisschen blöden, die man ja auch gegeben hat! Er hat uns geblieben! Ich glaube, du willst das? Ich bin doch nicht auf mich! Nein! Und nicht lustig! Kann ich ja auch nicht! Was bringen Sie? Ah, über Fabian, ne? Ja, in der Partie, oder? Du kannst die Armee einfach nicht machen. Machen, der hat die Zeit wohl auch frisch. Die gehören Häuser eines Kleidtiers! Wir reden hier gerade über Leute von der SN. Du redest wohl nicht. Ich hab' ihn gedächt worden, du hast dich gereicht. Juck mich nicht. Es stand trotzdem unten links, dass ich dich gekillt hab. Was wollen Sie, was denn ich gezählt, du Versager? Juck mich nicht. Ich tue gar nichts, weil du keine Ahnung hast, du Sückscheiße!